welcher jetzt gleich hochgeht. Der nächste ist. Kommt ja schon. Nee, hier. Das ist der nächste. Wo rote denn? Wo ist denn das? Oh ja. Warte, ich sehe nichts. Sun Express. Nächste. Steht drauf. Ist aber auch nicht. Möglich ist es. Aber ich meine, wir haben jetzt gerade so ein riesiges Register. Eigentlich sollten wir die Vorderwahl sein. Ja, der zweit ist. Wir haben zwei Kisten im Betrieb. Dann die nächste. Jetzt wundern, wenn wir schon mit dir. Ja, und das welche Nummer der? EK 56. Ja, Recording beendet. Normalerweise müsste das ja noch stehen, abgehört, oder? Das ist ja eigentlich schon Weil wir jetzt gleich hier ankommen müssen. Nee, weil er nicht ins Terminal reinknallen will. Ja? Wollen die Leute da drinnen alle übereinander fahren? Hier geht immer alles durcheinander. Ja, das ich meine, warum tun die immer nicht raus? An diesem Flughafen geht immer alles durcheinander. Ja, warum tun die immer nicht raus? Ja, weil irgendwas noch nicht fertig ist. Und jetzt weißt du wieder, warum die diese Nacht, wenn du im Bett liegst, doch bei dir oben drüber donnern, ne? Aber der ist voll besetzt. Mag ja sein. Und irgendwie fliegt doch noch keine Flugzeug. Das ist hinten weg. Nee, ist nicht hier drin. Das wäre weiter. Ja, da geht eine Pfanne hoch. Runter nochmal. Wir sind mal das Herz auf der Flugflosse. Da hätte ich auch noch mehr. Da drauf geht, wo die super los.
Ja, jetzt fährt er noch nicht so schnell. Mama. Das macht der A380. Da ist so viel Staub ohne Ende raus.